Oh wunderbar. Ich denke, wir dürften online sein, damit herzlich willkommen bei einer weiteren Runde COD WW2. Mit mir im Green Jay, mit dabei ist noch der Chris, mein Brudi. Und ja, also der kommt gerade wieder. Ich glaube, dem sein Internet ist wieder abgekackt. Tja. Ja, mal kurz schreiben da. Läuft. Bei dir. Ich kann nicht richtig schreiben und habe mich die ganze Zeit vertippt. Swiss Feuerpower 1. Zeitüberschreitung bei Serververbindung, so. Aber schön, immerhin hat sich das Hauptquartier nicht verändert. Das ist immer noch genau das Gleiche. Sehr cool, sehr cool. Yo, Bro! Yo, Bro, General, Bro! Was geht? So. Aha. Interessant. Hey, ich hab zwar gemeint, früher ist mir da irgendwie im anderen Modus gsi, also im Ego-Perspektive. Vorratslieferungen habe ich keine, ja. Aber wo bleibt er? Internet voll im Arsch gerade. Ja, ist eben direkt, wo ich den Stream am Starten gsi bin, ist im Internet abgekackt. Er ist aus der Party geflogen und so. Und ja, darum bin ich jetzt eigentlich auf ihn am Warten. Das ist dann übrigens mein deutscher Kollege, ne? Dann werde ich Deutsch sprechen, ne? Dann immer mal wieder so ein bisschen Hochdeutsch sprechen hier, das schadet nicht. Oh, der Eseltreiber. Oho, oho. Und Smell of Hell. Läuft bei euch, ja. Herr Damm umbetteln, das Zeug. Oh, Smell of Hell hat gewonnen. Oh, aber da kommt wieder der Eseltreiber. Oh, und das Mal hat der Eseltreiber den Smell of Hell gewonnen. Und jetzt kommt der Smell of Hell wieder und will den Eseltreiber gewinnen, ja. Aber der Eseltreiber rennt weg. Er rennt zu Smell of Hell und ist tot. Smell of Hell gewinnt. Eseltreiber ist wieder da. Und Smell of Hell hat wohl das Spiel gewonnen. Oh, Smell of Hell. Ha. Und. Bride hat verloren gegen Smell of Hell. Smell of Hell gewinnt Bride. Oh, Bride gewinnt Smell of Hell. Und, Smell of Hell zurück. Smell of Hell da. Smell of Hell, Smell of Hell und Smell of Hell gewinnt. Oh. Oh, Smell of Hell wieder gewinnt. Oh, Smell of Hell. Nächste Runde. Und es spielt Schmelofel gegen Oschwipex. Und Schmelofel gewinnt. Oschwipex wieder zurück. Und Schmelofel. Schmelofel, was tut er? Oschwiper rennt zu Schmelofel. Schmelofel, Schmelofel, Schmelofel stirbt. Oschwiper gewinnt Schmelofel. Schmelofel wieder zurück. Schmelofel, Schmelofel, Schmelofel ist tot. Oschwiper gewinnt. Und. Oh, Schmelofel hat gewonnen. Das war ein direkter Schlag ins Gesicht von Oschwiper. Schmelofel, Schmelofel, Schmelofel wirft irgendwas, das blendet, das nervt. Und Viper, Viper, Viper und Schmelofel gewinnt. Und wieder ein Sieg für Schmelofel. Schmelofel, unser Gladiator Nummer 1 zurzeit. Schmelofel immer noch ungeschlagen. Schmelofel gegen den Eseltreiber. Oh, ein erneutes Duell, eine Revanche. Eseltreiber hat sich von den Wunden erholt und will zeigen, was er kann, und stirbt. Ja, da, Schmelofel. Eseltreiber. Eseltreiber, Schmelofel. Eseltreiber. Schmelofel. Eseltreiber, Schmelofel. Schmelofel geschossen. Eseltreiber, Eseltreiber kommt und Schmelofel gewinnt. Schmelofel. Eseltreiber zurück. Und Schmelofel fällt. Schmelofel gefallen. Eseltreiber gewinnt. Schmelofel zurück. Schmelofel. Oh, Schmelofel gewinnt. Erneut geht Duell an Schmelofel. Schmelofel weiter ungeschlagen. Schmelofel. Oh, Schmelofel, Aschpieper. Aschpieper will Revanche. Schmelofel, Schmelofel gewinnt. Aschpieper zurück. Schmelofel. Aschpieper. Aschpieper, Schmelofel entdeckt und. Schmelofel flieht. Schmelofel gewinnt. Taktischer Rückzug. Schmelofel. Aschpieper, Schmelofel. Schmelofel gewinnt. Schmelofel weiter ungeschlagen. Schmelofel. Nächstes Duell. Oh, Kameltreiber ist raus und Eseltreiber ist raus. So. Schmelofel, Aschpfeiper. Schmelofel. Schmelofel stürmt vor, Aschpieper stürmt weg. Schmelofel. Schmelofel, Aschpieper entdeckt und. Aschpieper tot. Schmelofel. Aschpieper, Schmelofel hat Aschpieper entdeckt, jagt ihn und. Aschpieper tot. Schmelofel. Schmelofel, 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 Fell auf Hell, irgendwas. So. Nächstes Duell. Young Hero verbunden. Ja, aber nicht da. Nächstes Duell, hallo? Nein, Schmelofel, Zeitüberschreitung, nein, Schmelofel! Unser Gladiator, nein! Wir freuen uns auf zwei neue Gladiatoren. Er wird uns immer in Ehre, in Erinnerung bleiben, Schmelofel. Großer Krieger Schmelofel. Oh, Aschpieper, hallo! Hallo! Wie geht es Ihnen, Aschpieper? Hast du gut gemacht vorher, aber leider verloren. Ra. Schmelloffel. Schmelloffel. Was wolltest du dort? Aha, der schaut gar nicht zu mir, der wartet auf Kiste. Alles klar. Hallo? Will niemand rein? Was ist denn los? Ach, Schmelloffel. Du fehlst mir so. Großer Krieger Schmelloffel. Die Kämpfe waren wunderbar. Niemals werden wir ihn vergessen. Schmelloffel. Aschviper! Hallo! Ah! Aha. Jemand ist im Duellgrube. Oh, ich kann da nicht abspringen. Oh. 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 Schmelloffel. Jetzt gehen wir mal fighten. Ich will ein Duell sehen. Was ist da los mit euch? Was ist da los? Ich will aus dem Hauptquartier raus. Ich will in ein neues. Ich schneide ein böses Profil. Ist Ich das hab so? Was kann man da Gefühl, machen? das Standardmodell wird hier nicht reichen. Waffenprestige. Haha, ich hab maximal Waffenprestige erreicht. Hahaha. Und ich könnte jetzt auch Prestige. Auf Eindruck aus? Lackierung ansehen. Schauen wir mal, was die Leute so für Lackierungen gemacht haben. Aber ich habe irgendwie das Gefühl, Brudi kommt nicht mehr. Dann muss ich da den Titel ändern. Ja gut, wir warten da noch so ein bisschen rum, oder? Das ist schon geil. Schön, schön. Ha, da ist er ja, Bruder! Vielleicht geht jetzt. Auf einmal war Strom weg, gerade ganz kurz. What the fuck? Meuterei? Dolle Paintjobs. Wunderschön, wunderschön. Bist du schon wieder bei Waffen? Ja, ich muss ja irgendwie die Zeit überbrücken, während ich auf dich warte. Du hättest ja schon anfangen können so. Ja, nein, ich wollte warten. Das Mein Gewehr Stream heißt reinigen Jay und und dann Chris an die und Arbeit. nicht Jay allein. Kannst ja trotzdem anfangen. Ja, nein, Arsch lecken Ja, kannst doch. du. Ich fange doch auch immer an, wenn einer noch ein bisschen länger braucht. Null. Oh, Embleme. Heute Abend wird chillig. So, viel vor heute? Nee, ein bisschen treffen mal. Ach so, okay. Aber Ist dieses ja andere. langweilig. Nee, keine Ahnung, wir fühlen das irgendwie gerade alle voll, einfach so Abend treffen, Feuer hocken oder irgendwo reinhocken oder sowas. Einfach leben. Die Jugend von heute. Einfach irgendwo rumsitzen. Nix am Machen, Ja, nix stehlen oder so, keine Autos knacken. Nein, Digga, nur rumsitzen. Alter, was los mit euch? Wahrscheinlich nicht mal kiffen tut ihr, ne? Ey, doch, wir haben. Der Kollege hat jetzt Bon. Ah, okay, wenigstens das, wenigstens das. Also bisschen Kriminalität kann man ja wohl erwarten, ey, scheiße. Hä, ist es eigentlich illegal, wenn du unter 18 bist und irgendwas rauchst? Also so normal Zigarette oder Shisha oder. Nein, das ist bei uns legal. Wenn du unter 18 bist, das ist ja eigentlich ab 18. Ja, nein, bei uns ist das ab 16. Lul. Ja, ist ziemlich angenehm gewesen, so mit 16. Ah, das ist ja ein Kollege von mir, ja. Kommt hier schneller runter. Ich bin lost. Ich habe eine Runde gestartet. Warum tust du das? Weiß Hast du mich nicht mehr lieb oder was? Ich hab X jetzt, weil es geladen hat und dann auf einmal hat's geladen, dann war ich im Spiel. Ich hoffe, mich kickt's gleich nicht auf. So, ein bisschen töten diese. Oh, ich mag das Ja. Hauptquartier. Ja, was macht Lul? Ich gammel im Hauptquartier rum. Oh, er schießt einfach Flugzeuge ab. Natürlich. Die sind rot, ich darf das. Ja, lad danach eine Runde ein. Alles klar. Du müsstest mir zwar eigentlich beitreten können. Ja, Lul, warte, schau gleich. Den Ladebildschirm. Ja, weil ich, wie gesagt, ich bin hier nur in der Lobby. Hä? Wie Lobby? Ah, das wusstest du gar nicht. Du hast wohl noch nie auf Hauptquartier geklickt, ha? Eigentlich nicht. Nee, Dann gönn dir mal. Warte, ich lade dich mal ein. Profil ansehen, Spieler melden. Warte. Spieler einladen, komm her. Komm her, du! Und bin schon auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen, du. Hallo. Hallo. Ja, komm mal her, du. Ja, nee, jetzt sag mal, was habt ihr früher gemacht? Oh, wahrscheinlich auch nichts anderes. Pff, das darf ich hier nicht sagen. Nein, wir waren ganz lieb, genau wie du, rumsitzen am Feuer. Ja. Oh Mann. So. Großen Spezial. Und, bist du hier? Bist du Hauptquartier? Warum läuft der wie ein Stock? Warum bin ich eigentlich nicht in dieser anderen Ansicht? Ja, das habe ich mich vorhin auch gefragt. Voll dumm. Wow, wurde beinahe vom Kiste erschlagen. War meine. Ich hab Trotz. So. Volkssturmgewehr, episch. Trotz. Siehst du es noch? Ja. Oh. Trotz. Hey, jetzt die Kiste weg. Wo ist die Kiste hin, Digga? Was macht der Junge? Wie kann der da... Wie kann Ey, das habe ich auch mal gewusst, aber ich habe keine Ahnung mehr, Digga. Ich habe gerade studiert, wie das nochmal ging. Ich hab einen Ball. Wo hat der Ball? Ich hatte gerade zum Basketball, woher? Weiß ich nicht. Hab den geworfen. Oh, Viper, hallo Viper. Guckst du, ich bin's wieder. Oh. Auf was warten wir hier? Au! Erklär mal, auf was wir hier warten. Nix, wir gammeln nur rum. Ach so, das ist dieses Wo beim Trailer auch war, wo du Schießen üben kannst und so. Ja, Scheiße. genau. Ach so. Ah, Bruder, ich bin King, ich hol alles kaputt. Ja, lass mal Ding machen. Krieg oder Bodenkrieg oder so. Keine Ahnung. Okay, Moment, Moment, komm mal zu mir, komm mal zu mir. Okay, machen wir Münzwurf. Kopf oder Zahl? Weiß ich nicht, Kopf. Okay, dann nehme ich Zahl. Ja. Und? Na, komm schon! Was ist es? Ah, hast gewonnen. Lecker. Ja, dann lass Ding Bodenkrieg. Gut. Ab in Bodenkrieg. Ich auch, ich hab einen Basketball, warte. Auf Shipment. Aber warte, ich muss jetzt diese Trotz schnell ausrüsten, warte. Okay, nochmal raus. Holt man da eigentlich oft Waffen raus oder ist das jetzt Zufall? Ja, nein, eigentlich holst schon oft irgendwelche Waffenskins raus. Okay, ab. Gut. So, let's do this. Shipment und dann Bodenkrieg, ja? Weil wir Kriege führen auf Boden. Aha. Junge, der ist schon wieder am Zocken. Was heißt eigentlich dieses HQ? Ah, Hauptquartier, gell? Ja, genau. Lul. Da steht Befehl annehmen. Erreichen Sie 35 Abstöße während in 2 Stunden 35 Abstöße. Ja, das kriegst du locker hin, Digga. Ja, ich mache in einer Runde. Also mindestens 10 eigentlich. Ja, eben, siehst du. Vor allem hier auf Shipment geht das schnell. Ja, Shipment, Junge, dauernd am Sterben. Lul. Ja, ist doch egal, auch dauernd am Töten. Hab Hunger. Ich auch. Bestellen wir Pizza? Ich hab noch eine da von gestern. Ich nicht, Deine Freunde war scheiße. wieder runtergegangen. Ja, bisschen. Abgehoben. Egal, Celine hat geschrieben, er folgt dir jetzt. Wer folgt mir? Celine hat mir Team grad Deathmatch geschrieben. vernichtet Ach so. alle Einheiten der Oh, lieb Achsenmächte. von ihr. Rückt vor und kontrolliert Ich weiß sie. nicht, ob sie gemacht Wir hat. haben die Feuerhoheit. Was war denn das? Nein! Tot. Ja. Ja, aber come on, Dude. Nee, ne? Feindliche Aufklärungsflieger entdeckt. Nein, Dude, das ist nicht gut. Dude. Dude. Oh. Aua. Nee, Lul tot. Ah. Oh. Ups. Ja, scheißen gelaufen, würde ich sagen, ne? Nö, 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 Hurensohn. Lenkbombe abgeworfen. Tot, Die ach Aufklärung Mann. sucht nach Zielen. Alter, ist ja ganzes Team da hinten. Er stand im Eck, Digga. Ehrenloser. Egal, das Eck da hinten ist voll geil, gell? Da kannst du jeden holen, der vorbeiläuft eigentlich. Ja, Mann. Aufklärungsflieger in Bereitschaft. Feindlicher Artilleriebeschuss. In Deckung. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Feindliches Mörserfeuer. Den Zielbereich verlassen. Ja, aber es kann auch wieder aufhören, ich seh nicht. jetzt. Nein! Hab ich geholt. Für dich. Schön. Gut gemacht. Die übertreiben voll hier hinten, Digga. Aufklärungsflieger in Bereitschaft. Nein! Halt. Gut gemacht. Oh. Mach Punkt, mach Punkt. Oh. Au. Aufklärung aktiv. Wir haben ein Auge am Himmel. Yeah, Auge am Himmel. Sieg, jawohl. Das Auge des Jay. Hol dir was zu essen und Boom, Ey, da shakalaka, redet motherfucker. Da redet einer, gell? Ja, da reden ein paar. Aber das interessiert mich nicht. Bei uns im Team. Ja, das... Ja, scheiß auf den, wahrscheinlich wieder irgend so ein Pisser, der die ganze Zeit Sound laufen lässt oder so. Was lässt der laufen? Irgendwelche Musik oder sowas. Ja, das verstehe ich sowieso nicht. Wenn es PS4-Spieler ist, warum der nicht Ding geht. Ist es eigentlich plattformübergreifend? Nee. Das glaube ich nicht, nein. Ja, warum der dann nicht in die Party geht oder so und da dann? Ja, weil er die anderen abfucken will. Ganz einfach, Digga. Also nicht, ja, was macht denn dieser Bot? Hast du ihn gesehen? Feiern, Bruder, feiern. Kann man hier auch tanzen? Nee, schade. Der eine hat eine Handkamera. Yeah. Also ab 20 Uhr muss ich weg. Ja, ich muss schon so gegen 6 dann mal Zeug erledigen gehen. Aber bis dann haben wir noch Zeit. Der macht einfach mit zu Rasierer vom Friseur sein Pferd. Der ist behindert, der macht Zeiten auf 0. Wieso wird mir sowas eigentlich vorgeschlagen? Kein Plan, Digga. Was nehmen wir, was nehmen wir, was nehmen wir, was nehmen wir? Ja, nehmen wir Herrschaft! Ist vorher gut gelaufen. Ich mag Hier, die. jetzt mal mit der 9. Ausrücken. Schaltet den Genau. Feind aus. Baker wird gesichert. What the? B eingenommen. Come on, Wir haben der die hat doch in eine Führung. andere Richtung geschaut. Der Feind hat Charlie. Able abgeriegelt. Woo! Sie erobern Baker. Aufklärungsflieger in ihrem Gebiet. Wir nehmen Charlie ein. Baker ist verloren. Keiner erobert irgendwas. Ich stehe allein bei C und die Spawn von Spawn. Ja, ich bin gerade noch bei A. Baker wird gesichert. Ja, du machst ja zumindest was, oder? Der andere ist einfach Ja, weitergelaufen, hat gekillt, ist weitergelaufen, ohne dass er nicht eine Hilfe da PC zu holen. Wir nehmen Baker ein. Ich spiele jetzt schwuler Camper. Artillerie bereit für Befehle. Die Wartet Waffe, auf die Koordinaten. pfeift voll, keine Ahnung, die hast du. Du, die kann sogar Artillerie, willst du mich verarschen? Okay, erstmal Bombe. Abgeworfen. Drop a bomb, drop a bomb in your face, face, face. Drop a bomb in your face. Drop a bomb and it's fun. Drop a bomb, bomb, bomb. Got no ammo. Oh. Das ist jetzt so blöd gewesen. Er hat einfach nicht wollen rennen, so ein Scheiß. Aua. Baker wird abgeriegelt. Tot Ah, gefickt hab ich euch, Alter. Und der nächste Sie nehmen Able Meter ein. Kaufen, Digga, wenn du nichts Wir halten kannst. Ach Charlie. komm. Der Feind erobert Able. Die Aufklärung Was Able? nicht nach Zielen. letztens grün? Im Chat? Divisionartillerie feuert. Waren die Freunde nicht Zielposition letztens noch bestätigt. grün im Chat? Wir erobern Baker. Keine Ahnung. Aufklärung in der Luft. Feindkontakt bei Charlie. Mann, es wackelt nur noch. Ich seh nix. Entschuldigung, Ach so, meine Schuld. Könnte dann was anderes Baker liegen. wird abgeriegelt. Aufklärungsflug abgeschlossen. Oh, ich hab ein oder zwei mit Granate geholt. Sie nehmen Charlie ein. Sie nehmen Charlie ein. Aufklärungsflieger wartet auf Befehle. Charlie ist verloren. Die letzte hat mich auch verstanden. Batterie 1 feuert. Zielposition geholt. bestätigt. Wir sind im Dankeschön. Vorteil. Lenkbombe ist gestartet. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Das müsste ich doch eigentlich überstehen. Okay. Einfach hin und er schießt einfach da vor den Container, Junge. Sie nehmen Baker ein. So, vielleicht kommt ja einer raus. Baker wurde überrannt. Aufklärungsflieger wartet Verdammt. auf Befehle. Ah, habe ich Schaufel in Fresse gekriegt. Mann. Ich brauch noch einen Kill, dann habe ich Baker. irgendwas. So, einnehmen, einnehmen, einnehmen. Sehr gut. Leben. Ich will leben. Leben! Ah! Aufklärung. Aufklärung aktiv. Wir haben ein Auge am Himmel. Baker ein. Niemand nimmt Baker ein. Nicht solange Grinche hier ist. Oh, ich bin nicht mehr dort. Sie nehmen Baker ein. Ah, ich hatte keine Muni. Ja, aber ich hab noch bekommen. Sie nehmen Baker ein. Jetzt darf ich mal ficken, Alter. Also, Sie nehmen Baker ein. Divisionsartillerie feuert. Zielposition bestätigt. Aber bei mir wackelt gar nicht. Sie nehmen Able ein. Nein, Sie tun sie erobern nicht. Baker. Aufklärungsflug abgeschlossen. Ich habe mich selber gesprengt, das gibt's nicht. Verdammt. Ja, das kann passieren, Digga. Sollte aber nicht. Aufklärung Nein, aktiv. sollte nicht, Wir haben kann ein aber. Auge an den Baker ein. Aber nicht gut. Sie erobern Nein, Baker. nix gut, Digga, nix gut. Gute Arbeit. Mein Arm Für juckt den voll, was nächsten soll denn Angriff. die Scheiße jetzt, gell? Dude. Oh, Grinche. Was bekommt man eigentlich, wenn man diese Hauptquartier-Dinger fertig hat? Also jetzt zum Beispiel diese 35 Leute killen. Herrschaft. Steht immer unten, was dafür bekommst. Schaltet den Feind aus. Wir nehmen Baker ein. Komm, Aufklärungsflieger ich bereit für die direkt am Mission. Anfang mit, Alter. Wir nehmen Able ein. Lenkbombe abgeworfen. Ja, klar. C eingenommen. Wir sind im Ich hab einen Vorteil. geholt mit Bombe. Lenkbombe für Mission bereit. Der Feind hat Baker. Artillerie bereit für Befehle. Wartet auf Koordinaten. Wir nehmen Charlie ein. Nein. Oh, come on. Der Feind erobert Charlie. Baker wird abgeriegelt. Ficker you. Charlie wurde überrannt. Gegenangriff. Oh nein. Böse. Au, komm. Able gehört uns. Wir erobern Nicht sterben. Ich bin tot. Hab ich geholt für dich. Gut gemacht. No, Der Feind erobert Able. Gerecht, Bruder, gerecht. Der Feind hält alle Positionen. Wir Haben jetzt. sich verschanzt. Hab einen. Wir verschanzen uns bei Charlie. Richtig mit der Waffe. Au. Au. Leute, der ist denn Ich bin an. Alter, was Was ist tut das das hier? Indien oder was? Überall Menschen! Feindkontakt bei Charlie. Oh Mann. Baker wird abgeriegelt. Sie erobern Charlie. Ah, jetzt bin Sie ich tot. erobern Charlie. A eingenommen. Gesprengt worden. Aufklärungsflieger bereit. Charlie wurde überrannt. Gegenangriff. Ficker you! Aufklärung in der Luft. Einer hat Wir jemand nehmen Baker ein. Nicht dein Ernst, Digga. Nicht Sie erobern dein Ernst. Able. Weißt du was? Ihr wollt Able, da fresset Able. Artillerie feuert. So, Achtung, es wackelt gleich. Feindkontakt bei Able. Wir erobern Baker. Bleib stehen! Komm jetzt zum Gegner, ich habe mich gebrochen, weil ich gewackelt habe. Der Feind erobert Able. Aufklärungsflug abgeschlossen. Baker wird abgeriegelt. Sie erobern Able. Als ob. Baker wird gesichert. Sie nehmen Charlie ein. Haltet sich. Sie erobern Able. Au. Sie nehmen Baker ein. Sie nehmen Baker ein. Sie nehmen Baker ein. Lenkbombe abgeworfen. Der Feind erobert Able. What the fuck? Sie nehmen Baker ein. Sie erobern Baker. Oh, what the fuck? Come on. Ey, Louis, Baker tot. wurde überrannt. Wo kommen die jetzt her? Du bist doch, ey, Louis. Sie erobern Charlie. Alle Positionen gesichert. Charlie wurde überrannt. Gegenangriff. Der Feind erobert Able. Sie erobern Baker. Ah, du Ficker mit deiner scheiß Der Tommy Feind Gun. erobert Able. Sie erobern Able. Sie erobern Oh. Baker. Ich bin bei C. Sie nehmen Baker ein. Alle Positionen gesichert. Sie erobern Able. Jemand Aufklärungsflieger in erobert ihrem hier. Gebiet. Hast du gerade auf mich geschossen? Able Nein, nein! Ja. Lenkbombe für Mission bereit. Aua. Able wird gesichert. Lenkbombe ist gestartet. Der Feind erobert Charlie. Sie nehmen Baker ein. Ich lade nach. Feindkontakt bei Charlie. Sie nehmen Baker ein. Jawohl. Leute, hol dir was zu essen und ruh dich aus. Du hast es dir verdient. Bam! Bist schon wieder du, Allah. Und der Typ, den man noch gesehen hat, habe ich auch noch gekillt. Alter, Digga. 67 Kills, Mann. Wow. Dann noch zu 28. Oh. Oh Mann. Junge, was machst du denn da? Befehl erfüllt. Ein bis dreimal Vorratslieferungen. Werden Sie ein Spielteil der M1. 53 Abschüsse. 2 Stunden Zeit. Easy. 200 bis 400 Waffenkammer-Credits. Was sind die Waffenkammer-Credits? Die goldene? Nein, das sind die. Ach so, ich muss Abschüsse aus der Hüfte machen. Oh, okay. Diese Waffenkammer-Credits sind diese silbernen, oder? Ja, genau. Und mit denen kannst du dir dann aber auch bestimmte Teile kaufen, die du gerne hättest, wie irgendwelche also so Skins für einen Soldaten oder für Waffen, dies, das. Auch so für Waffen auch, oder was? Mhm. Nicht nur für die Vorratslieferung. Nein, da kannst du, wenn du bei der Frau da bist, wo du Kisten kaufen kannst, also mit diesem CP, dann kannst du da bei dir auf Sammlungen gehen. Sorry, ich bin ein bisschen konzentriert, ja. Fuck. Kannst du bei ihr auf Sammlung gehen und dann hast du da die komplette Übersicht über alles, was du da in den Sammlungen kriegen könntest und so, und kannst die einzelnen Dinge kaufen. Ja, voll geil. Ja, Mann. Der Feind hat Baker. Able gehört Ich dachte immer, man kann sich nur so Vorratslieferungen holen. Sie erobern Able. Feindlicher Aufklärungsflieger entdeckt. Nö, Sie nö, nö. erobern Able. Habe ich anfangs eben auch gedacht, dummerweise, aber ist nicht so. Sie nehmen Able In ein. dem Spielfeld sind die Munitionskisten irgendwie. Wir erobern Baker. Alter, what the fuck ist das gsi? Wieso Charlie wird piept meine abgeriegelt. Waffe so? Wenn ich schieße, dann hört sich das an, wie als würde es so elektronisch piepen. So leichtes. Able wird abgeriegelt. Mein Fernseher ist ausgegangen, wo gerade Gegner kommt, Digga. Wir nehmen Baker ein. Voll dumm eigentlich, gell? Ich Oh, warte fuck. immer noch auf ein Software-Update von Samsung auf den Fernseher. Kannst du den Fernseher 3 Wir Stunden erobern machen, Baker. dass er erst nach 3 Stunden ausgeht oder nach 12 Stunden? Charlie wird Der abgeriegelt. Fernseher ist eigentlich bei mir immer an. Also entweder läuft Netflix so nebenbei, Ach so, kannst du das nicht direkt einstellen? was denn? Wie lange das gehen soll? Ich kann bei mir das alles einstellen. So. Also ich kann einstellen 6 Stunden oder 12 Stunden oder so. Baker gehört uns. Ach so, ich kann da Also der machen, Fernseher wie bei ich mir ist will. eigentlich 24/7 an. Nehmen So Baker weiß ein. ich nicht. Ich bin zwar nicht immer dran, aber auch wenn ich weggehe oder Baker so, wurde überrannt. Fernseher bleibt an, keine Ahnung. Vergesse mal Feindkontakt bei auszumachen. Charlie. Und dann, wenn du wieder kommst zum Zocken, auf einmal geht Fernseher aus. Ja, geil. Aufklärungsflieger wartet Am auf besten Befehle. ist dann immer Able wird sicher, wenn du abgeriegelt. weißt, wie du Fernbedienung hingelegt Lenkbombe hast. für Mission bereit. Sie erobern Charlie. Able wird Dafür gesichert. habe ich mir dann Alexa gekauft. Able gehört uns. Wir nehmen Alexa, ja, mein Lord. Baker wird gesichert. Aufklärung in der Luft. Wir erobern Charlie. Fick dich. Der Feind erobert Able. Abgeriegelt. Sie haben A verloren. Lenkbombe ist gestartet. Hab ich geholt. Gut gemacht. Lenkbombe. Lenkbombe abgeworfen. Lenkbombe ist raus. Sie nehmen Charlie ein. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Der Feind erobert Charlie. Nein, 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 hör auf mit dem. Der Feind hält Blöde alle Controller. Positionen. Oh. Da war ja wie. Able wird gesichert. Wir halten Able. Gute Wer Arbeit. fickt? Ausruhen für den Green nächsten Jay Angriff. fickt. Ja, ich bin zweiter Platz. Schau mich an, ich bin so krass. Nice. Green Jay. Eine 24,8, das ist im Gegensatz zu sonst eigentlich nicht richtig. Also, sonst bin ich ja immer irgendwie so 24, 20 so im Vergleich jetzt. Also nicht genau die Zahl, aber so. Das ist doch geil, Tote Bruder. sind halt immer immer. Alter, du hast einen Schaltet Kill mehr den als Feind ich. aus. Able wird abgeriegelt. Tot. Assist. Aufklärungsflieger in Bereitschaft. Der Feind kontrolliert Baker. Aufklärung aktiv. Wir haben ein Auge am Himmel. Wir erobern Charlie. Nein. Able wird gesichert. Ach komm, Digga, das war doch ein Gegner. Ich dachte, ach komm, Digga, ey, ohne Witz. Ich dachte, das ist Mate. Ich hab auf ihn geschossen, dachte, das ist Mate. Dann höre ich auch auf ihn zu schießen. Dann killt er mich auf einmal. Ja, das kenne ich, das Problem. Charlie wird gesichert. Divisionsartillerie feuert. Zielposition bestellt abgeschlossen. Wir erobern Baker. C eingenommen. Der Feind hat Able. Feind hat Able. Feindlicher Flammenwerfer im Einsatz. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Alter, das ist doch nicht dein Ernst, du Tommy Gun Wichser! Machst du das nicht, oder? Diese Tommy Gun. Nein. Wir nehmen Vor allem, Baker da ich immer wieder vom selben Typen gekillt werde. Nein, ich mein, ob du die selber auch nicht kennst. Ach so, ich weiß nicht. ein. Baker wird gesichert. Habe ich nie ausprobiert. Wir nehmen Baker ein. Klar, ich laufe im Container erst vor, bin ich dann nicht fertig. Feindlichen Flammenwerfer gesichtet. In Deckung. Wir nehmen Baker ein. Wir erobern Baker. Hab den Tommy Gun Wichser gekillt. B eingenommen. B eingenehmt. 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 Ah, bei A. Sie erobern Baker. Sie erobern Charlie. Nein! Wichser! Hau auf von rechts. Ey, Lul. Sie erobern Baker. Nicht dein Charlie Ernst. ist verloren. Hab ich. Sie erobern Bumm. Baker. C bleibt da, C. Wenn nichts anderes funktioniert, dann machen wir den Allahu Akbar mit. Sie nehmen Baker ein. Ja! Baker. Der Feind Mit der erobert Schaufel. Charlie. Sie nehmen Allahu Baker Akbar. ein. Ich habe Granate in Hand genommen und bin zum Gegner gelaufen. Wir kontrollieren Allahu alle Ziele. Akbar. Die Linie halten. Nehmen Baker ein. Gewonnen! Ja, ich bin zwar tot, aber meine Granate killt ihn noch, also gewonnen. Nehmen Baker ein. Eigentlich müsste man wohl in den Spawn von denen laufen. Sie nehmen Ja, Able ein. ja. Wir haben B verloren. Feindkontakt bei Able. Bei C, bei A. Wir haben A verloren. Verdammt. Aber ganz viele mitgenommen. Ganz, ganz viele. So, Allahu Akbar! Allahu Akbar! Bei A. Der Feind erobert Charlie. Hab ich dann da, gut. Able Ich habe A. Sie nehmen Charlie ein. Feindliche Aufklärung. Mein Lehrfalter ist so noch 40, ey. Überrannt. Ach komm schon. Immer diese Flammenfuzis. Feindkontakt bei Able. Der Feind erobert Able. Feindliche Bombe Dann im erobern Anflug. wir C. Lenkbombe abgeworfen. Der Feind hält alle Positionen. Die Lauf! feindliche Aufklärungsflieger entdeckt. Wir nehmen Baker ein. Ich hab voll viele angehittet, sollten ganz viele low sein. Ja. Au! Wir nehmen Baker ein. Oh. Wir nehmen Baker ein. Ha! Wir verschanzen uns bei Baker. Aufklärung in der Luft. Jo. Sie erobern Baker. Ich probiere zu A. Feuer aus allen Rohren. Zielzone erfasst. Baker ist Oh verloren. Mann, jetzt macht das wieder mehr. Aufklärung in der Luft. Lenkbombe ist gestartet. Aufklärungsflieger in Bereitschaft. Able wird abgeriegelt. Der Feind erobert Charlie. Hab A. Niederlage. Ah, komm schon! Rückzug. Ey. Was soll ich noch mehr tun? Ja, ich hab 42 Kills, schau mir an. Oh, nice, nice. Geil, Bro. Sehr gut machst du das. Bin stolz auf dich. Ich mag die Waffe. Ich weiß aber nicht, zu welcher Kategorie die zählt. Die schießt so wie eine MP, aber ist bei Gewehren eingeordnet, keine Ahnung. Ja, dann ist es ein Sturmgewehr. Morgen wieder Arbeit, ja, gar kein Bock. Na, glaube ich. Master Sergeant. Dies ist mein Rang. Master Sergeant. Acht Leute noch killen, dann easy. Verdienen sie 3x10 Abschuss Serienmedaillen. Wie 3x10 Abschuss Serienmedaillen. Ja, ich habe schon wieder nicht darauf geachtet, dass ich aus der Hüfte schieße. Verdammt. Erreichen Sie 150 Abschüsse aus der Hüfte. Halt ohne Zielen, oder? Yep. Zählt es auch im Liegen? Ja, wenn du nicht zielst, ja. Easy. Einfach ins Eck stellen. Ein Tag Zeit oder so, gell? Bei dir auch, oder? Mhm. Wie oft kommen da dann eigentlich neue, weißt du das? Also neue Feind Aufträge. ausschalten und ihre Marken sammeln. Ist abhängig, welchen du genommen hast. Also ich glaube, von denen kommen erst in einer Woche wieder. Oder halt einfach alle 7 Tage. Die blauen, alle 8, 24 Stunden oder wie? Ich glaube ja. Abschuss bestätigt. Abschuss Verdammt. verwehrt. Wir beherrschen sie. Weiter. Das sagt auch irgendeine Scheiße, was gar nicht stimmt. Das sagt, wir brechen den zurück, lass die ficken uns alle. Abschuss verwehrt. Das ist blöd gewesen. So. bestätigt. Schau, die hier ist es. Schon. U, L, J. Warte. Was hast du vor? Ich will Kills sammeln. Er läuft dauernd so mit der Pumpgun. Er schleicht so rum. Feindliche Aufklärungsmaschine in der Luft. Aber. Diese Runde läuft nicht. Abschuss bestätigt. Come on, dude. Doppelabschuss left. Gefickt habe ich deine Mutter, Alter. Abschuss verwehrt. Abschuss bestätigt. Haben. Abschuss verwehrt. Ja, er kann einfach durch den Scheiß Jo. fliegen. Sicher, bre. See her. Ja, see her. Tot. Ach komm, Digga, das gibt's nicht. Tot, ich werf nur eine Granate und ich Feindliche sterb. Bombe im Anflug. In Deckung. Alter! Abschuss, jawohl, ich habe Abschuss gemacht mit Bombe. Abschuss verwehrt. So irgendwie geben die uns gerade voll aufs Maul. Yo, wow. Abschuss bestätigt. Aufklärung in der Luft. Tot, ach komm, Digga. Ey, er steht im Headlist. Abschuss bestätigt. Au. Ach, das ist Verdammt. Feindlicher Artilleriebeschuss in Deckung. Feindliche Bombe im Anflug. In Deckung. Feindlicher Artilleriebeschuss in Deckung. Feindliche Aufklärungsmaschine in der Es Luft. wackelt nur noch. Hör auf! Feindlicher Jagdflieger im Anflug. Abschuss verwehrt. Ah, fuck. Tot, ich spawn hinter der Gegner. Lol. Abschuss bestätigt. Abschuss bestätigt. Ach komm, Digga, das ist doch unfair, ehrlich. Fuck. Feindliche Bombe im Anflug. In Deckung. Ja, irgend so ein Spezialist wird doch nicht seine Bombe, seine Granate, irgendwie. Angriff gescheitert. Zurückziehen zum Kommando. Andere Richtung ein Gegner gewesen, er schmeißt auf mich Granate. Die waren alle No. Das war ich. Aber hey, es ist so, du warst letzter Abschuss. Oder? Ja. Die haben Aber uns das richtig ist nicht gut. So, jetzt kommt nochmal so eine scheiß Runde, weil ich muss noch weitere 15 Kills sammeln. Da kommen gar keine Kisten mehr rechts, oder? Im Moment nicht. Abgehoben, Alter, ehrlich. In der letzten Runde schon. Nein, auch nicht. Doch, du hast sie nur nicht gekriegt. Ach, die muss man einsammeln, jawohl. 25 Volltreffer. Erreichen Sie 25. Aktivieren Sie Punkte. Lul. Mit Schrotflinte. Nein! Nein, ich muss dann. Ich habe keine Schrotflinte ausgerüstet. Da soll ich raus? Kannst du schnell? Jo, natürlich. Jawohl, Erde. Welche ist da gut, weißt du das? Nimm die oberste. Kampfflinte. Jo. Ja, die macht ja One-Shot da. Nein, nicht Doch, direkt. schade. Ja, das schon, aber es kommt auch noch darauf an, wie hoch du zielst. Ja, egal. Bin ready. Alles klar. Das ist doch eigentlich auch voll dumm, diese Waffentalismänner oder wie das heißt, gell? Ich Dass finde da die die cool. Freigeschalteten nicht ganz oben sind und die, wo du noch nicht freigeschaltet hast, ganz unten sind. Die sind irgendwo ganz verteilt, die Dinger. Ja, das ist behindert. So brüllt der Löwe. Wie lange habe ich dafür Zeit, lol? 1,5 Stunden. Hüftkills Baby, 25. Hüftkills Baby. Volltreffer sind ja Ding, Headshot, gell? Yep. Einfach in Ecke stellen und warten, bis einer Ja, und vorbeikommt. immer auf Kopfhöhe zielen. Ja. Ja, einfach geradeaus halt. Jupp. Das ist ja eigentlich Kopfhöhe circa. Wir brauchen Verstärkung. Geil, ich bin im Spiel, die haben die Führung hier verloren. Ja, lol. Hast du nicht gehabt? Team Deathmatch. Schaltet das Feindteam aus. Du komplett, ich hab Oh. deinen Kopf Zeigt ihnen, was Krieg bedeutet. Auf die harte Tour. Aber Ach komm. Sie bewegen sich. Nein! Also mit der kann man auch sechsmal schießen. Ne? Ich hab grad gedacht, da stand irgendwas mit 1. Ach komm, mit Schaufel, Digga, der Schaufelpisser. Einer legt sich ständig auf den Boden. Find ich auch krass. Lol. Aber mit Shotgun machst du auch ganz gut Kills. Also du Ja. musst halt in der Nähe sein, der Gegner, aber. Ja, das ist so. Aber dafür, wenn er in der Nähe ist, ist es ziemlich Aha, safe ein Kill. Ja. Ja, ich glaube, ich habe Lol. noch keinen Volltreffer gemacht. Jetzt ist dein Name wieder grün im Chat. Verstehe ich nicht. Vorher war er weiß. Aufklärungsflieger bereit. Lenkbombe ist bereit. Der eine, der wirft sich Ah, doch von auf diese hinten Behinderung. mit Schaufel. Was, sorry? Mit Schaufel. Ja, und dann von hinten, weißt du. Richtig geschaufelt. What the fuck? Und wieder von hinten geschaufelt! Nein! Ah. Jay hinter dir. Und vor mir. Au, come on, Schaufelboy! Ja, mit der Schaufel, der regt so auf. Warum ist denn bei dem eigentlich ein Schlag tot? Bei mir zwei Schläge immer. Ah nein, mit Schaufel ist es eigentlich direkt ein Kill. Ich musste letztes Mal, wo ich mit Schaufel war, zweimal. Zurück zur Hauptverteidigungslinie. Immerhin habe ich jetzt eine neue Waffe. Welche? Ja, ich habe da so einen Auftrag gehabt, wo ich eine Waffe dafür gekriegt habe. Und gleich rausrüsten, gleich rausrüsten. Einen habe ich gemacht, ein Volltreffer. Belohnung ist heldenhaft Drilling M30. Irgendeine Pistole. Okay. Ah, warte, Drilling. Weiß nicht, warte. Drilling ist keine Pistole, die sieht nur aus wie eine Pistole. Das ist eine Shotgun. Hä? Das ist doch keine Shotgun, das ist eine BL. Das ist eine Shotgun. Türtreter 2, heldenhaft, Drilling M30. Warte, wie ging das, hast du gesagt, wo du so extra Ding kaufen kannst? R2 zum Quartiermeister, oder? Sammlung. Ah, hab schon. Ja, genau. Hab den Bericht gesehen. Wirklich gut, Sir. Nein, Sammlungen sehe ich nur, was ich schon gezogen habe, oder? Nein, nein. Kannst dir alles ansehen. Safe. Ah, jetzt. Lol. Ja, Waffen direkt kann man nicht rausziehen, oder? Oder halt kaufen. Ja, nur das Oberste kannst du nicht direkt kaufen. Fürs Oberste musst du immer die ganze Sammlung voll haben. Okay. Da, der M2 Karabiner, der will ja. Ach so, du schaust auch grad, Leute. Ich dachte gerade, wann startet die Runde? Los. So, all das unnötige Zeug mal kaufen. Der Kauf ist genehmigt. Das brauchen Sie. Der Kauf ist genehmigt. Ja, und die, wo gesperrt sind, da muss ich erst das untere kaufen, dass ich das obere dann kaufen kann, oder wie? Genau, genau. Ach so. Ja, easy. Ausgezeichnet. Sie haben die Wahl, Sir. Das habe ich extra aufgehoben. So. Pakete öffnen. Was öffnen? Ja, ich habe Vorratspakete geholt. Episch. Auch 2 Stück. Also ich habe nicht geholt, ich habe vorhin bekommen. Ah, nice. Tic-Tac-Toe. Ah ja. Episch. Oh. Ja, was? Bei Kühen Scharfschütze. Was? Die kann was? Alter, ich habe eine Armbrust bekommen. Lul, gönn dir. Wie kann ich diese Walküren-Scharfschütze ausrüsten? So ein Anzug. Wenn du da bei den Divisionen auf Dreieck klickst. Ach so. Ah, Uniformen, oder? Ja, genau. Ich dachte, da musst du dann den Skin behalten. Nö, nö, nö. Oh, legendär. Heldenhaft. Oh, heldenhafter Sniper. So, so. Cool, cool. Intensivpfleger, ah ja. Also die Sanitäter von US schauen halt absolut behindert aus, ehrlich. Gesichtsbemalung. Oh Gott. Ups. Wo ist denn jetzt der eine, wo ich gerade gezogen habe? Wie hieß der, habe ich gesagt? Keine Ahnung, gell? Keine Ahnung, Digga. Keine Ahnung. Ah, kritisch, Alter. Absolut hässlich, Junge. Warte, ich kann doch irgendwo sehen, was ich schon gezogen habe, oder? Safe. Ja, ich nehme an, auch bei den Sammlungen. Hm. Ja, keine Angst, sonst lass einfach starten, wenn du bereit bist. Jo, gleich. Warte. Ja. Gut, also dann. Du klingst so genervt. Egal, egal. Okay. So, das kann ich gar nicht. Cool. Ich habe ein Scharfschützengewehr, das ich noch nie gesehen habe. Lol. Hä, habe ich das jetzt nicht angenommen? Doch. Wo ist denn das? Ja, ich mag diesen Sensen mal auch haben. Hm. Hm. Weiß nicht, wie die Waffe hieß, die ich hatte. Also die ich bekommen habe. Ah! Gefunden. Übrigens, du bekommst keine Chat-Nachricht oben rechts angezeigt. Habe ich vorher gesehen. Ach, schon wieder? Ich habe vorher Waffennamen reingeschrieben, dann ist diese Anzeige bei dir oben rechts nicht gekommen. Wow. Scheiß YouTube. Musst du auf Twitch wechseln? Nein, dann darf ich nicht fluchen. Ich gebe dir 10 Minuten, dann bist du gebannt. Das ist möglich. Ja gut, ich weiß nicht, wenn du noch eine kleinere Reichweite hast, ob die da so drauf schauen. Also wenn du jetzt Affiliate oder so bist, dann schauen die safe drauf, aber es bekommst du ja auch erst ab 50 Follower und 3 Zuschauer im Durchschnitt. Okay. Ja gut, ich denke nicht, dass das allzu lange dauern würde. Also, Ja, das ist also jetzt nicht irgendwie arrogant gemeint oder so, aber ich... Ja, nee, das hat's gleich gehabt. Bei mir hat's eine Woche gedauert, weil du musst an 7 verschiedenen Tagen streamen und insgesamt 12 Stunden an den 7 Tagen. Oh, wow. Also am 8. Tag hatte ich dann schon Affiliate. Okay. Oder Affiliate. So, also die haben wir neu und dann muss ich noch die andere Sniper ausprobieren. Da scheiß auf die. Da Kennst du dieses Telonym? Was? Kennst du diese Telonym? Nein, das sagt mir gar nichts. Wo du so anonym Fragen stellen kannst an andere Leute. Fragt mich grad ernsthaft einer. Warte, bist du ein guter Schwimmer? Hey, Lu. Ja gut. Welche Sprache findest du am schönsten? Penis. Hey, Lul. Hey, was findest du, macht einen Menschen schön? Das sind für Fragen. Penis. Welche Eissorte isst du am liebsten? Penis. Lul. Bist du von irgendwas sicher? Ja. Kannst du mir deine Nummer geben? Also, ehrlich. Kannst du dich an dein erstes Buch erinnern? Was hilft dir beim Entspannen? Würdest du ein Kind adoptieren? Ja, was sind das für Fragen, ehrlich? Also, das juckt ja Nein, mal ein überhaupt Penis. keinen. Oh Mann. Ja, lass mal starten, sonst läuft das Ding bei mir ab. Was für ein Ding? Ja, diese Ding, Ja, was für ein Ding? diese Ding. Ja, daneben Mission. nicht. Hier, drei Vorrats, nein, warte. Diese Türtreter-Mission. Oh, 25 Leute. eintreten. 25 Leute mit Shotgun, Kopfschuss. Ach so, Total die da. Ja gut, ja gut, ja. Aber nur weil du mich so lieb fragst, ne? Aber ist okay für jetzt, ist okay. Ja gut, ja dann lass starten, ne? Lass starten. Hier, lass starten, hier. Hier, komm, wir gehen wieder Shipment. Ich hab gerade noch keinen Bock auf Bodenkrieg. Ja, passt doch. Oh Mann, ich mag wieder eine E haben. Kaufst du mir eine? Eine E? E-Shisha. Wieso? Rauch doch einfach eine normale Shisha. Ja, aber die musst du anmachen und dann ist die eine Stunde an und wenn du nur Bock hast auf ein paar Züge, dann ist halt die E-Shisha besser. Wir verlieren Cäsar. Geh doch kurz an den Kiosk und hol dir mal schnell so eine. Ist safe. Kosten ein paar Euro. Die verkaufen mir auch Feindliche welche, oder? Aufklärungsmaschine in der Luft. Tun sie nicht? Mit 16. Der Feind nimmt C Ach so, ja, bei euch ist das ja anders, ne? Scheiße. Stolz. Ah, Lul, ich bin dauernd mit der einen Cäsar wird Waffe. eingenommen. Gegenangriff. Also ich sag dir, wie es ist, aber die Gegner ficken uns hier ins A Auto. eingenommen. Der Feind Ach, nimmt come A ein. on. Ja, Digga, ich hab keine Chance gehabt. Der Feind Ich verreck nur, ich hab null Kill. Geil, ich Der auch. Feind erobert Bertha. Hier läuft kein Gegner vorbei, Junge, was ist das für eine Scheiße? Geil, Alter! Was ist denn los, Digga? Nimmt B ein. Bro, ich habe echt... Ach, bei mir über mir spawnt einer einfach. Lauf, ich hab ihn. Feindliche Und Fallschirmjäger wenn haben ich uns mal einen umzingelt. hätte, wird mir der Kill natürlich geklaut, Digga. Oh, einen habe ich! Einen habe ich! Null tot! Junge, es sind die letzten zwei. Der Feind nimmt B ein. Das ist ein Gegner. B ist verloren. Wir verlieren Ziel Anton. Junge, ich hasse es, wenn die Gegner dich erstmal anschauen, nicht schießen und dann läufst du weiter, weil die Feindliche denken, Bombe in der nee, Luft. In Deckung. Der Feind nicht auf den nimmt A ein. Namen schaust, ob die angezeigt Fritz werden. X Bombenmission bereit. Wir halten Cäsar. Oh, Fritz X Bombenmission bereit. In der Luft. Okay, Fritz X Bombenmission. Ich haue raus. Lass mich da hin. Fritz X Bombe. Fritz, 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 Ja, Fritz, ist halt Fritz, wirklich so, Fritz. Leute. Boom. Wir halten Bertha. What? Das ist ein Gang. Hab ihn gekillt. Tatsächlich. Der Feind nimmt B ein. Guck mal. Aber komm mal. Er ist gesprungen und runtergegangen. Jawohl. Das vor, oder? Mann. Mein Mann. War schlechte Idee, Mann. Aufklärungsmaschine sucht nach Nein! Ziel. Der Feind erobert Lauf nicht Cäsar. da raus. Wir verlieren Ziel Bertha. Warte. Feindliche Aufklärungsmaschine in der Luft. Wir verlieren Cäsar. Bertha wurde überrannt. Feindkontakt bei Cäsar. Ja, was? Wir nehmen A ein. Feindkontakt bei Cäsar. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Aufklärungsflug abgeschlossen. Wir nehmen B ein. Einnehmen. Caesar abgeriegelt. Wir nehmen B ein. Keine Munition mehr! Wir nehmen B ein. Aua. Niederlage, nein. Feind am Boden! No. Mann. Ja, okay, die Runde war jetzt nicht so der Hit. Hast du gesehen? Kiste, da. Hallo? Noch jemand da? Hallo? Oh, mach gut. Use. Hallo? Zauber mal? Paket ist angekommen. Ach so, ah, hi. Willkommen zurück. Wieder ein Paket bekommen. Das mal von Red Bull. Na. Ja. Schön, schön. Haben die dir eine Dose Red Bull geschickt? Nee, die haben so neue Ding-Kollektion oder diese neuen Geschmacksrichtungen. Mhm. Und ich soll die halt jetzt in der Story ein bisschen bewerben. Also Okay. im Voraus schon mal ein bisschen bewerben und halt Geschmackstest machen. Ach, sag denen, die sollen mal rüberschicken. Ja, fangen wir an, oder? Nochmal Ja, leck anfangen. meine Huhn, Digga. Nein, warte. Doch, achso, du musst noch einstellen. Ja, Mann. Erstens das und zweitens hier kurz ne, noch gucken. Ich habe auch Gesichtsbemalung, schau mich an. Geschenkt bekommen vom Vorratslieferung. Oh. Oh, sieht gut aus. Als ob deine Augen kacken würden. Durchfall in alle Richtungen. Ne, Lul, warte. Vielleicht habe ich noch Dingpunkte. Dingpunkte. Dingpunkte? Dingpunkte? Dingpunkte. Lul, was für Dingpunkte? Ja, ich halt lieber mein Maul. Oh, alles klar. Jawohl! Was ist denn los? Ich hab noch welche. Super. Freut mich für dich. Warte. Ich hab Hunger. Ich hab... Okay. Lul. Ich hab 13.000 Call of Duty Points. Oh, what the fuck? Nein, Spaß. Schön wär's. Ja. Ich hab 1944. Ah, okay. Steht Ja, da. das, ja, gut, ist bisschen was anderes als 13.000, wa? Ausprobieren noch der Schneeberg. Muss jetzt da noch machen, Schneeberg. Sei froh, dass du mit anständigen Waffen zocken kannst. Anständige Waffen, soll ich Schwert auspacken? Macht uns stolz! Oh nein, das ist keine anständige Waffe. Der Wurst ist auf 8, da kannst du nichts dagegen machen. Ja, mit dem Schwert hast du immer wieder den Moment so, wo du einfach weißt, du bist gefickt. Das mache ich jetzt. Ich hol jetzt Schwert raus, Digga. Ich hol jetzt Schwert raus. Sag Wallah. Anton wird abgeriegelt! Wallah! Anton wird abgeriegelt! Aua! Junge, der Hurensohn klaut mein Kill! Verreck am Herz, Digga. Hat einfach mein Kill geklaut, ehrlich. Anton wird gesichert! Nein! Tot. Ja. Hat man gedacht. Echt? Okay. Ich dachte, das hätte ich gut überspielt. Anton wurde überrannt! Brauchen Verstärkung! Hab ihn geholt für dich. Sehr gut. Nein, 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 Feindliche stopp. Aufklärungsmaschinen in der Luft! Lade Brandmunition. Hab noch einen geholt. Wir nehmen B ein! Ja. Ah, come on, bre. Come on. Anton wird gesichert! Wütend. Wir erobern Bertha! Wir nehmen C Ja, ein! Schwertkill. Das gibt's nicht, Digga. Jeder schaut mal. Lul. Dick, du Bastard. Was ist Königssplitter? Wir erobern Bertha! Feindlicher Artilleriebeschuss in Deckung! Indem du einfach den, der am meisten Kills hat, killst. Ich bin voll raus, was du Medaillen und Wir erobern Bertha! X-Bombenmission ist gestartet! Dinger oben. Wir nehmen B ein! Den dauernd mit deinem Schwert ruf. Feindliche Jagdmaschine im Anflug! Bro, lass A, nee. Bertha wird abgeriegelt! Vorräte abgeworfen! Aua! Schützt die Wurde von Schwert Abbauszone! getötet. Liege in ihrem Gebiet! Ja, du hast doch das Schwert. Ja, aber da hat noch jemand Schwert. Wir erobern Anton! Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft! Ausgeschaltet! Der hat Schwert ausgepackt, weil ich Schwert habe. Wir erobern Bertha! Oh, come on! Angriff auf feindliche Flieger! Wir erobern Bertha! It's not possible that I missed. Was? Egal. Anton wird gesichert! Feindlicher Artilleriebeschuss Junge, in das Deckung! gibt's nicht. Die schießen durch die Container durch. Come on. Wir nehmen B ein! Hunde. Fritz X Bombenmission bereit! Gute Arbeit! Bereit Halbzeit. Alter, als ein heutiger, ich hab 6 Kills. 15 Töte, Tote. Ich wollte den mit Schwert töten. Nee. Null! Junge, was machen die anderen denn eigentlich? Keine Ahnung, Alter. Denkt an eure Ausbildung! Macht uns stolz! Wir nehmen A ein! Tot. Wir erobern Anton! Meiner. Der Feind hat Cäsar! Oh. Der Feind hat Bertha! Comeback. Spielverderber. Nicht verlieren. Kurzer Prozess. Ach komm, Digga! Gibt's nicht. Ich bekomme keinen Headshot hin mit der Scheiße, gell? Cäsar! Fritz X-Bombe wird abgeworfen! Wir halten Cäsar! Artillerie ist bereit! Wartet auf Koordinaten! Wir verlieren Wow. Caesar. Bre. Ich schmeiße eine Granate. Caesar ist verloren. Anton wurde überrannt. Bin Braucht betäubt. verstärkte Nein. Aufklärung. Sucht nach Ziel. Kurzer Prozess. Gönn. Feuer aus allen Rohren. Achtung. Zielzone erfasst. Gleich wackelt's. Was ist Feindliche Aufklärungsmaschinen in der Luft. Wir nehmen C ein. Bombe? Ja, Was ist Sichert Vorhut? Caesar. Weiß ich nicht. Ich auch nicht. Deswegen frage ich. Ja, weiß ich trotzdem Granatabwehr in nicht. der Luft. Feindlicher Artilleriebeschuss. In Deckung. Aufklärungsflug abgeschlossen. Bertha wird abgeriegelt. Tot. Aufklärung in der Luft. Wir nehmen C ein. Ja. Okay. Wie kommt man da Feindliche überhaupt zu einer Medaille, wenn man Aufklärungsmaschinen in der Luft. Wir nehmen Headshot B macht, ein. oder? Alter, du fragst mich Dinge, ey. Ich hab keine Ahnung. Wir erobern Bertha. Lass mich doch einfach spielen. Sorry. Der ist erledigt! Ach komm. Die haben Schnauze voll von meinem Schwert, die merk schon. Anton wird gesichert. Oder? Ja, die gehen jetzt alle auf großes Distanz. Ja, würde ich auch machen. Wir nehmen C ein. Feindliche Aufklärung. Wie, Alter, das ist nicht möglich, dass ich daneben geschossen habe. Das ist eine fucking Pumpgun, Alter. Die streut. Und wenn ich 1 Zentimeter am Gesicht vorbeischiesse, dann trifft das gleich. Die nicht. Digga, für was spielen wir? Was macht unser Team? Wir nehmen A Weiß ein. ich nicht. Die haben gerade vorher schon verkackt. Ja, ich hab Headshot. Komm Ja, weg. aber 2 zu 200, Digga. Volltreffer. Ah, ich hab Volltreffer, Bro. Macht weiter so, dann werdet ihr alle Das an die ist schön, Ostfront aber versetzt. trotzdem haben wir 2 zu 200 verloren. Macht nichts, ich hab einen Volltreffer. Nein, Arschlecken Volltreffer. Nein. Kannst mir Ist meine das haarige Serververbindung Poperze schlecht, oder? auslecken, Digga. Ist halt Serververbindung schlecht oder was? Jeder hat voll viele haben gelben Ding. Also nur zwei Striche. Weiß ich nicht. Haariges Poperze. Würde sagen, andere Lobby, dann noch ein Spiel und dann muss ich mal aufgehen und hier erledigen, ne? Na, hast du noch gar nicht. Nein, nein. Achso, du hast verschoben. Jo. Ja. So. Okay, also. Na, die habe ich ja gar nicht benutzt. gehabt. Voll. Also, dann da Spiele suchen. So, 2 von Shikukume. 25, noch eine Stunde, Digga, was soll die Scheiße? Schaff ich safe, ne? Du, du, du. Du, du, du. Neue Befehle verfügbar in 1 Stunde, steht da. Oh, eine Stunde. 1 Stunde. Eine ganze Stunde. 1 Stunde. Stunde, aber nur eine. Eine. 1 Stunde, 1 Minute. Eine Stunde, eine Minute. Ah, das ist nicht dasselbe, das ist eine Minute mehr. Lul. Hab Hunger. Ist was. Pizza. Genau. Herrschaft. Muss ich aber aufstehen, du. Kein Bock aufzustehen. Dann töte jemanden. Rückt vor und kontrolliert sie. Das bringt immer was. Wir erobern Baker. Diri, schleiche hier. Diri, HBB. Wir gewinnen den Kampf. Hebel wird Wir abgeriegelt. Gewinnen diesen Kampf. Wir gewinnen diesen Kampf. Wir nehmen Charlie ein. Was machen wir mit dem? Hab ihn gefickt. Gut gemacht. Mit Schild. Der Feind kontrolliert Able. Den mit Schild, Mann. Klar, Digga, ich will doch Container schießen. Geht nicht. Nein, wieso auch? Oh. Oh, komm on. Wir nehmen Able ein. Der Feind hat Charlie. Nehme Able ein. Able gehört mir. Able ist jetzt mein. Erobern Nehme Baker. Able ein. Ein tun sie nicht. Aufklärung in der Luft. Oh mein Gott, Alter. Wir kontrollieren Jetzt alle so. Ziele. Die Linie halten. Der Feind erobert Able. Also die hellste Kerze sind die jetzt nicht. Man muss nur von hinten kommen, du hast alle gefickt, Alter, die checken nicht. Lenkbombe abgeworfen. Also zwei mit Schild, gell? Pass auf! Oh. Also das bist gar nicht du, Louis. Koordinaten bestätigt. Feuer auf das nehmen Able ein. Sie erobern Baker. Nehme Able ein. Sie nehmen Charlie ein. Sie nehmen Baker ein. Der Nein, Feind das tun erobert sie nicht. Charlie. Aufklärung aktiv. Wir haben ein Auge. Wir nehmen Baker ein. Oh. Der Feind erobert Das war Charlie. bei unserem C-Punkt. Hurensohn. Sie nehmen Baker ein. Jetzt, Louis. Wir haben C verloren. Das gibt's nicht, ja, die können einfach durch Container schießen. Ja, das kannst du auch, Digga. Koordinaten bestätigt. Nein, ich hab kein Ding. Mörser Ich hab den eingesetzt. auch, Die das Ding Zone nicht wird drauf. angegriffen. Aufklärung in der Luft. Wenn ich dann dagegen schieße und da einer drin ist, den ganzen Container hier das Ding Stelle abschießen geht. Sie nehmen Able ein. Und wir nehmen Charlie ein. So. Amen. Oh, hoppala, falsche Seite geschossen. Entschuldigung. Der Feind erobert Able. Nein, der Feind erobert Able Sie nicht. nehmen Baker ein. Aufklärungsflieger in ihrem Gebiet. Baker wurde überrannt. Maschallah, du Wichser! Die Er schmeißt sich, das ist doch behindert, das nach vorne schmeißen, ehrlich, du kannst ihn nicht treffen. Der nimmt da voll Schwung, also der bleibt, wird kurz langsamer und dann voll weit fliegt der weg. Wir nehmen Baker ein. Das kann ich auch wollen ausprobieren, genau. Hab den mit Schild gefickt. Wir erobern Baker. Verdammt. Wir kontrollieren alle Verdammt. Ziele. Die Linie halten. Sie nehmen Able ein. Die Aufklärung sucht nach Hast du Ziel. gerade den Sie erobern Charlie. Weiß man nicht, ne? Feindkontakt bei Able. Da kommst du nicht mehr Sie raus. nehmen Baker Tot, ach komm, Digga, ich lauf immer rein. Wir haben B verloren. Wir haben A verloren. Bei B Die im Mitte. Aufklärung sucht nach Ziel. Verdammt. Baker wird abgeriegelt. Feuer einstellen. Halbzeit, Digga. Nein. Geil, ich mag die Armbrust. Ich finde mich voll abfuck, wenn jemand gegen dich mit Armbrust spielt. Schön. Der war gut. Herrschaft, sichert und haltet alle Positionen. Armbrust. Rückt vor und kontrolliert sie. Oh, bös. Wir nehmen Able ein. Mörser eingesetzt. Die Kommt Zone mit wird Bild. angenehm Cable ein. Batterie 1 Solche feuert. Kartoffelsäcke, Zielposition ehrlich. bestätigt. Aufklärung in der Luft. Baker wird abgeriegelt. Charlie abgeriegelt. Wir gewinnen den Kampf. Baker wird gesichert. Hallo. Feindliche Vorräte entdeckt. Unterbindet den Nachschub. Nein! Der Feind Ich hab die kontrolliert Hand nur auf L2 grad. Wir erobern Der Moment, Alter. Feindlicher Jagdpilot. Zurückziehen. Tor von hinten. Bumm. Der Feind hat Baker. Ey, das Feindkontakt gibt's bei nicht, Charlie. gell? Der Feind erobert Charlie. Ich denke, Alter, komm da raus, du Bastard. Verdammt. Alter, der hätte doch müssen Alle treffen. Positionen in feindlicher Hand. Wir erobern Baker. Feindliche Bombe im Anflug. In Deckung. Wir erobern Baker. Ich muss noch viel üben mit der Arme. Oh, das gibt's nicht, Digga. Ich fick die Mutter von denen allen, Alter. Ohne Witz, es geht mir so auf den Sack. Ey, jeder kommt von hinten. Der eine kriecht auf dem Boden rum. Ey, nee, gell? Baker wird gesichert. Alter, ich hab gemeint, dass Aufklärungsflieger entdeckt. ich... Kolleg. Wir nehmen Ja, Baker bei ein. C campen die im Handglitch, Digga. Es gibt's nicht, ohne Witz, langsam lächerlich. Ich fick die jetzt mit Granate, die Hurensöhne, Digga, ohne Witz. Divisionsartillerie Feuer. Zielposition bestätigt. Mörser eingesetzt. Die Zone wird angegriffen. Able ein. Aufklärung aktiv. Wir haben ein Auge am Himmel. Gehört uns. Aber eben. Baker wird abgeriegelt. Die mit dem Schild, wenn die auf dem Boden liegen, du kannst fast nichts machen. Keine Ahnung. Feindlicher Bombe in der Luft. In Deckung. Sie nehmen Baker ein. Irgendwie verlieren wir, glaube ich. Feindliche Nein, eigentlich Vorräte sind wir am entdeckt. Gewinn. Unterbindet den Nachschub. Ja, aber von Sie den nehmen Kills. Able ein. Bumm. Sie erobern Ach, Able. der, das gibt's nicht. Bin schon wieder reingelaufen, die Scheiße. Wir nehmen Charlie ein. Hier riecht, als würde jemand sein Haus anzünden. Hier ist ohne Witz. Wir nehmen Able ein. Feindlicher Alter, nicht dein Aufklärungsflieger entdeckt. Ernst! Schon wieder daneben! Charlie wird abgeriegelt. Charlie wird gesichert. Feindlichen Flammenwerfer gesichtet. Verteilt euch. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Ja! Überlebt er's einfach! Ja! Wir werden hier ausmanövriert. Wir erobern Charlie. Charlie wird gesichert. Als ob daneben! Als ob! Ich han auf Video, dass das seinen Kopf getroffen hat. Charlie gehört uns. Schon wieder! In der Mitte mit dem Schild, Digga. Ich bin die richtige Hurensöhne jetzt mal. Und jetzt ohne habe ich daneben geschossen und der hat getroffen, weißt du? Was Ja, ist das, einfach Mann? Able wird gesichert. Witz. Komm da raus, du Hurensohn. Wir nehmen Able ein. Sie erobern Charlie. A eingenommen. Feindliche Geil, meine Vorräte Granate entdeckt. explodiert nicht, Junge, was ist denn Angriff Scheiß? der Zone. Feindlicher Aufklärungsflieger Fuck. entdeckt. Feindlicher Bombe in der Luft. In Deckung. Wir nehmen Baker ein. Charlie wurde überrannt. Bei B. Feindkontakt bei Able. Aber ja. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Baker wird gesichert. Also langsam ist lächerlich, Alter. Ohne Witz, verzieh ich mich. Shit, Alter. Wir erobern Baker. Aufklärung in der Luft. Charlie wird gesichert. Au, Der Feind erobert Able. Ist mir klar. Mörser abgefeuert. Angriff der Zone. Feindliche Bombe Also von im den Kills her Anflug. ficken die uns Aufklärung vom Ding her auch. Wir haben ein Auge. Charlie Von wird den gesichert. Punkten, ne? Das ist jetzt ja, also, Ja, was? Baker wird gesichert. Baker abgeriegelt. Ich stell mich gleich in irgendeine Ecke, Alter. Come Sie on. nehmen Baker ein. Wir erobern Charlie. Aufklärung aktiv. Wir haben ein Auge am Himmel. Charlie wird gesichert. C eingenommen. Tot, als wüsste er, dass ich da bin. Wir erobern Baker. Feindliche Vorräte entdeckt. Unterbindet den Nachschub. Baker wird abgeriegelt. Ja, als ob! Wir verschanzen uns bei Baker. Update. Niederlage. Oh, Wir Gegner Also. hilfsbereit machen. Gut, wir sind fertig. Bis später zusammen. Das ist